Ja, okay, ja.
wir haben auf Beton gestanden, ne? Außerdem hat die fast die ganze Zeit. Ja, weil ich gelaufen bin. Können wir die Zeit so eine Schraube auf den Kopf gefühlt, wenn ich nicht. Ah, das ist nur eine Schraube rausgezogen, dass die Randzahl packen. Das ist ganz ehrlich gefährlich. Manche, da weiß halt einen Seil.